Wenn in bangen, trüben Stunden Von Novalis Gelesen von Rose McCarroll Wenn in bangen, trüben Stunden Unser Herz beinahe verzagt Wenn von Krankheit überwunden Angst in unserem Innern nagt Wir der treu Geliebten denken Wie sie Gram und Kummer drückt Wolken unseren Blick beschränken Die kein Hoffnungsstrahl durchblickt Oh, dann neigt sich Gott herüber Seine Liebe kommt uns nah Sehnen wir uns dann hinüber Steht sein Engel vor uns da Bringt den Kelch des frischen Lebens Lispelt Mut und Trost uns zu Und wir beten nicht vergebens Auch für der geliebten Ruh